Klare, schöne Augen sind ein Zeichen von Vitalität und Gesundheit Ihres Haustieres. Eyecare reinigt und pflegt die empfindlichen Augen besonders schonend und ohne zu reizen. Die innovative Gelmasse löst Tränensteine rückstandsfrei und absorbiert schädliche Fremdpartikel durch einfaches Aufdrücken auf die Augenwinkel. Eyecare wirkt antiseptisch und vorbeugend. Natürliches Kamillenöl lindert Entzündungen und Irritationen. Eyecare fördert und unterstützt den Selbstreinigungseffekt der Augenlider und ist biologisch abbaubar. Die Augen Ihres besten Freundes brauchen besonders fürsorgliche Pflege. Eyecare basiert auf natürlichen Inhaltsstoffen und wird von Tierärzten empfohlen. Auch für Katzen und andere Haustiere.